Moin, meine lieben Freunde, und herzlich willkommen Ende Oktober, das Video auf dem Töff. Und ja, es ist zwar ein bisschen regnerisch, es ist zwar recht kalt, ich finde meine Winterhandschuhe nicht, ich habe jetzt die irgendwo verhühnert. Ich muss mal schauen, vielleicht sind die im Keller. Und jetzt kommen wir gerade eigentlich sozusagen zum Thema. Es gibt viele Leute, die so das Gefühl haben, ja, nach so Ende September kann ich nicht mehr fahren. Und viele Leute haben mich so gefragt, ja, was sind so deine Hobbys? Ich habe viele Leute jetzt in letzter Zeit kennengelernt. Ja, was sind deine Hobbys und so? Und ich dann, ja, Töff fahren. Und dann tönt es meistens so schadenfreudig oder tut das Ganze ein bisschen so belächeln. Oder, ja, da kannst du ja jetzt gar nicht mehr fahren und dann wär's das ja jetzt gewesen mit dem Hobby und so. Und dann sage ich meistens den Leuten so, ich bin meistens jeder Jahreszeit schon Töff gefahren. Jetzt da, weißt du, solange es nicht glatt ist am Boden, solange es nicht schneit, kannst du ganz gut fahren, weißt du. Es ist vielleicht jetzt nicht so angenehm, aber ich habe jetzt Thermomotor ist schon. Und ich habe jetzt vorhin auf den Wetterradar geschaut, bin am PC Video schneiden gewesen. Außerdem tun mir gerne folgen.